Wir zeigen jetzt weiter. Die waren doch schon jetzt in der Maschine. Jetzt reißen sie uns eine andere Zeck. Und jetzt zeigst du weiter. Wir wurden schon fast versunken. Glück an er mit Wasser schwimmen. Hä, das wussten wir nicht. Mama, wen? Was, ein Wels, sagst du? Oh! Kommt, schwimmen wir alle. Oh, da ist ein Boot. Guck mal, ich habe eine Schatztour gefunden. Böhn. Böhn. Braun. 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 Hurra, er hat es geschafft. Juhu, hier geht's ein Fang. Hey, wollen wir muziek hören? Ja. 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 Juhu, das war Johanna. Juhu, das war Johanna. Leute, wollen wir vielleicht, naja, nach Hause? Ja. Ja. Juhu, ja. Genau, los. Olivia, Papa. Olivia, Papa? Papa, wir haben dich wieder bei mir. Vielen Dank, Papa. Aber die ist leider zu groß für mich. Warum jemand? Leute, wir müssen schon gehen. Lass mich ruhig alleine. Ich geh hier. Nicht bei Hina. Ich will dich vermissen, Papa. Papa. Papa.